Mein Name ist Martin Scheller, ist Generalleutnant Inspekteur der Streitkräftebasis und einer der Truppensteller für die zentralen Unterstützungsleistungen der Bundeswehr. Ich denke, dass diese Übung Blue Lightning mit dem heutigen Besuchertag unbestritten einer der Höhepunkte in diesem Jahr des Übungsgeschehens der Bundeswehr ist. Sie wissen, dass wir im Jahr 2023 mit der Bundeswehr den Kern der NATO-Krisenreaktionskräfte, die schnelle Speerspitze, die Very High Readiness Joint Task Force stellen. 17.000 Männer und Frauen der Bundeswehr insgesamt, davon rund 3.000 im Rahmen dieser Übung eingesetzt worden. 1.300 Fahrzeuge über 2 Wochen. Nicht nur die eigenen Fähigkeiten zu beüben, sondern Einblicke in die anderen Fähigkeiten zu nehmen, das Netzwerk zu erproben, die bestehenden Verfahren zu beüben, aber auch Neues auszuprobieren. Wir befinden uns hier auf dem fiktiven Kontinent Pandora. Unser Heimatland, das etwas andere Deutschland, etwas kleiner, was Sie kennen, der NATO-Partner und das verbündete Land Altravielo, hier unser Einsatzland, das neutrale Obsidian und der Aggressor Weslanien. Der seit Jahren laufende Grenzkonflikt zwischen Altravielo und Weslanien spitzt sich in letzter Zeit dramatisch zu. Weslanische Gebietsforderungen werden durch hohe Truppenpräsenz, Eskalation und Aufwiegelung der Minderheiten Weslaniens unterstützt. Altravielo hat um Unterstützung gebeten und die NATO hat die Operation Resilient Spear 23 befohlen. In dieser Übung wird die WGDF in Deutschland alarmiert, in das Einsatzland verlegt und in einem grenznahen Verfügungsraum überbrückt in ein multinationales Manöver geführt, um zusammen mit NATO-Partnern und altravianischen Streitkräften die Verlegefähigkeit, die eigenen Kräfte und auch den Willen zur kollektiven Verteidigung darzustellen.
Gang. Das heißt, sie nehmen die richtige Reihenfolge ein, prüfen die Fahrzeuge nochmal auf Verkehrssicherheit und verlegen dann von dort aus weiter. Das System besteht aus 3 Modulen. Das erste Modul ist das eigentliche Rettungszentrum. Es besteht aus einem Verbindungsstrang zur Verbindung aller einzelnen Teileinheiten. Im vorderen Bereich die Notaufnahme mit Schockbekämpfung containergestützt. Gegenüberliegend die Abteilungen Röntgen sowie Labor. Dem Strang folgend die Sanitätsmaterialbevorratung oder Apotheke. Im hinteren Bereich des Systems Operation, ebenfalls containergestützt, sowie die intensivmedizinische Versorgung, auch containergestützt. Dem gegenüberliegend der Bereich Krankenpflege und Isolationskrankenpflege für isolationspflichtige Patienten. Die wesentlichen Vorteile der MSE-Variante sind ihre Größe und Behandlungskapazität, ihr guter Hygienestandard und ihre Robustheit. Erkauft werden die Vorteile durch ein enormes Fahrtaufkommen,
lange Auf- und Abfahrtzeiten und damit einhergehend eine äußerst eingeschränkte Mobilität. Also wir kommen hier an der Station Feldtanklager. Zu meiner Linken sehen Sie letztendlich einen Auszug aus einem Tanklager, wie wir es aufbauen können. Hier haben wir 2 Faltbehälter dargestellt, 38.000 Liter Lagervolumen, wie wir es im Ahrtal aufgebaut haben. Hier ist der Schwerpunkt ganz klar Bevorratung von Kraftstoff und hier geben wir es nachher wieder ab an einen Endverbraucher, sprich einen Straßentankwagen oder einen Flugfeldtankwagen, und die bringen das dann zu den jeweiligen Endverbrauchern. Gleichzeitig können wir hier die Qualitätssicherung sicherstellen. Das heißt, wenn ein Kraftstoff mal nicht ganz seine Parameter erfüllt, sorgen wir dafür, dass die Parameter wieder im richtigen Rahmen kommen. Hier sehen wir einen Teilabschnitt des CEPS. CEPS steht für Zentraleuropäisches Pipeline-System. Wir haben in Deutschland auch das NEPS, Nordeuropäisches Pipeline-System. Das ist quasi eine unterirdische verbundene Pipeline, die ganz viele Flughäfen mit Kraftstoff versorgt. Es resultiert aus Zeiten des Kalten Krieges und war quasi bis zur innerdeutschen Grenze ausgebaut, um unsere Streitkräfte mit Kraftstoff zu versorgen. Das Ganze wird heute noch scharf betrieben. Flughäfen wie Köln-Bonn oder Frankfurt am Main sind zum Beispiel sehr namenhafte Flughäfen, die angeschlossen sind. Wunsdorf war als Beispiel nicht angeschlossen, deswegen haben wir im Sommer unser großes Feldtanklager dort vor Ort aufgebaut. Hier sehen Sie einmal links das Bohrgestänge. Sollte es zu einem Schadfall kommen, müssen wir den Kraftstoff ja irgendwie aus der Pipeline wieder rausbekommen. Dazu bohren wir letzten Endes einmal mit dem Bohrgestänge links an, beide Wandungen des Rohres durch. Der Kraftstoff kann untenrum ausgesaugt werden durch den Schlauch. Dann können wir quasi mit dem Gerät, wo der Soldat jetzt vorsteht, dem sogenannten Orbitalschneider, funkenlos das Rohr trennen, das defekte Stück rausschneiden und dann quasi ein neues Stück reinschweißen. Schweißgerät sehen wir hier vorne. Im rostigen Bereich ist eine Schweißnaht, wie das dann nachher final aussieht. Letzten Endes würde sich jetzt der eine oder andere fragen, warum und wie können wir das machen, wenn noch da explosionsfähige Masse vorhanden ist, Kerosin, Luft, fehlt noch der Funke, dann haben wir die Entzündung. Dazu belüften wir die Baugruben mit Belüftungsgeräten, dass wir quasi die explosionsfähige Masse wegschaffen und somit sind wir in der Lage, auch dort direkt vor Ort zu schweißen. Fahrstück wieder rein, das ist quasi die zweite Kernkompetenz unserer Kompanie. Und das müssen wir innerhalb von 72 Stunden in Gesamtdeutschland erfüllen und werden jetzt nach neuen Vorgaben auf 48 Stunden sogar reduziert. Wenn wir ein bisschen näher kommen, dann kann man hier was sehen. Also jede Kompanie von uns besteht aus 3 Zügen. Somit ist jede Kompanie in der Lage, an 3 verschiedenen Standorten 3000 Paxe unterzubringen. Wenn man das Ganze aufs Regiment hochrechnet, bei 6 Kompanien haben wir 18 Standorte, die wir aufbauen können, beziehungsweise 18.000 Paxe, die wir unterbringen können. Hier haben wir einmal ein Grundmodul aufgebaut. Dieses Grundmodul ist für 300 Paxe vorgesehen. Jeder dem Lager angepasst, wäre das Ganze hocheskaliert und dann wird halt mehr gebaut oder weniger. Ja, dann machen wir das ordentlich, ne? Aufgeklärt, Sie folgen mir bitte und sehen jetzt hier, es wurde ausgebracht eine Markierungsboje für nachfolgende Truppe, die ganz klar im Gelände markiert, Achtung, hier Kontamination. Das bedeutet gleichzeitig im praktischen Sprech, dass dieser Geländeabschnitt gerade gesperrt ist für nachfolgende Truppe und wir letztendlich einen nicht gangbaren Geländeabschnitt haben. Wir sind in der Lage, mit unserem Dekomplatz-Standard, der verlastet ist in einem modulen Containersystem auf mehreren Fahrzeugen, einen Dekomplatz ins Gelände zu legen und dort sowohl Personal als auch Material zu dekontaminieren. In der hier vorliegenden Lage wurden eigene Kräfte von den industriellen Fahrstoff kontaminiert. Wir gehen jetzt dazu über, auf den Dekomplatz-Standard sowohl das Material, wie den weiter zu folgen. Dazu ist dann die entsprechende Ruhe an den Tag zu legen und ein festgelegter Ablauf, um eine etwaige Kontamination im Zuge des Ablegens der Ausrüstung zu verhindern. Modul eingefahren und dort dekontaminiert. Sie
Sie sehen hier, dass wir ebenfalls in der Lage sind, sensitives Material zu dekontaminieren, Funkgeräte, Laptops und ähnliches. Das wird belegt mit einer Dekontamination. Einmal bitte mir folgen, meine Damen und Herren. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Das endet mein Aufmerksamkeit. Übungsziele sind samt und sonders erreicht worden und das macht mich auch als Inspekteur froh.